Hier gibt es einige Fragen. इसमें आप अगर एक एक करके आंसर बता पा रहे हो तो लगेगा कि आपको A2 का मामला कंट्रोल में है. Singen Sie den Anfang eines Geburtstagliedes. Wie kann man ein Geburtstaglied singen? Was sagt man, wenn man jemandem also wünscht? Zum Geburtstag viel Glück. Ja, perfect. Zum Geburtstag viel Glück. Happy birthday to you. Zum Geburtstag liebe XYZ. Ja, zum Geburtstag viel Glück, Liebe oder lieber. Ja. So. Auch für deinen Wegen Gesundheit und Sport. Klar. So, किसी को बर्थडे विश कर सकते हैं क्या हम लोग? और भी कई तरह के सॉन्ग्स भी हैं, आप देखना चाहो तो. जी जित्सन इन इरम लिबलिंग्स रेस्टोरेंट रूफन जी दिन खेलना. कैसे बोलोगे आप? रेस्टोरेंट में बैठे हो आप और मान लो किसी वेटर को बुलाना हो तो क्या बोलोगे? Entschuldigung, wir würden was bestellen. Also, Entschuldigung, bitte schon. कुछ तो अटेंशन लेने के लिए कुछ बोलोगे. So, excuse me, या bitte schon. Ich hätte gerne Speisekarte nehmen. Ja, ich hätte gerne Speisekarte bitte. Ja, Entschuldigung, Speisekarte bitte. So, अटेंशन लेने के लिए कुछ आपको बोलना है. Right. Drei. Sagen Sie ganz schnell. Say this. Read this. Drei. Das ist Who can try? इस प्राइस ब्लर हो जाती है स्क्रिप्ट. नेटवर्क का इशू होगा. Ja. Threshold, Okay. Noch jemand? Das ist drei Holzarten sehen. Stelzen. Aha. Okay, noch jemand? Drei Holzarten. Tschechisches Streichholz Stelzen. Aha. Okay. Shorab, versuch mal. Ja, Rinki. Guten Abend, Rinki. Also drei. Man soll das versuchen. Tschechisches Streichholz Stelzen. Read this one. Oh, tut mir leid. Das sollte man lesen können. पढ़ने में आना चाहिए. Try. Okay. मैं ट्राई करूँ. Yes, please. Streichholz. Streichholz. Stelzen. Ja, Streichholz Stelzen. Tschechisches Streichholz Stelzen. Ja. Tschechisches Streichholz Stelzen. Versuch mal. Tschechisches Streichholz Stelzen. Okay, 4. Beenden Sie den Satz. You have to complete this sentence. Als ist 14 Wort. You can make your own sentence. Remaining, you have to just complete the sentence. Als ist 14 Uhr, ging es nicht zu der Schule.
Ging ist nicht zur Schule. Okay, zu der Schule. Aha. Okay. Noch jemand? Als ich 14 war ich sehr aktiv. Als ich 16 war ich sehr aktiv. Okay. Ich habe den Film Khalnayak gesehen, als ich 15 Jahre alt war. Als ich 15 Jahre alt war. Okay. Als ich 14 war, ging ich das erste Mal Kathmandu. Aha, ging es zum ersten Mal nach Kathmandu. Nach. nach भी बोलना पड़ेगा या ओके नेक्स्ट Wörterfamilie Arbeit nennen Sie 4 Wörter related to family. Some 4 words. 4 words related to family. Related to work, sir, professor. Familie Arbeit. Familie Wort, Familie Arbeit. Ja, du hast recht. Profession. Ja, in meiner Familie es gibt Ärztin, Ingenieur, Lehrer und Anwalt. In meiner Familie Es gibt Gibt es? Ärztin, Ingenieur, Lehrer und Anwalt. Anwälte. Anwälte. So, in meiner Familie gibt es. Es gibt nicht, because verb should come on second position. Yes. In meiner Familie gibt es. Okay. Anybody else? Arbeit. Work से related कोई 4 word. Zum Beispiel laut und klar bitte, wir hören das nicht richtig. Familie gibt es Arzt, Bauern, Krankenschwester, Ingenieur. Okay. Ja. Was sagen die anderen? Dann telefonieren. Die Person ist nicht da. Sie hinterlassen ihren Namen und eine Nachricht. The person is not there. Wir können anfangen. Hallo, guten Tag. Hier ist Rakesh, oder ich bin Rakesh, von Ekgai Reiser Firma. Könnten ist mit Herrn Gupta sprechen? Könnte ich mit Herrn Gupta sprechen? Herr Gupta ist nicht da. Würden Sie bitte eine Nachricht hinterlassen? Ich möchte mit Herrn Gupta sprechen. Könnten Sie ein Ticket machen? Ja, aber würden Sie eine Nachricht? Sie können auch sagen, dass ich lasse meine Telefonnummer. Ich möchte Nachricht hinterlassen. Könnten Sie ein Ticket machen? Mein Name ist Rakesh und meine Telefonnummer ist Ja, 99293. okay. Also mein Name ist Rakesh und meine Telefonnummer. Ja, ich würde gerne einen Rückruf. Okay? Rückruf. Rückruf मतलब callback. Callback. Yeah, I would like to have a callback. Okay. Nachricht hinterlassen मतलब कि कोई मैसेज छोड़ना आपको. Via message. Ja, ich möchte gerne mit Herrn Gupta sprechen. Es ist dringend. Ich sage Ihnen meine Telefonnummer. Meine Telefonnummer lautet 580222958.
Ja, ich warte auf den Rückruf. Dankeschön. Und dann wird auch hier was gesagt. Ordnen Sie die Feste chronologisch. Which festival will come first and then chronologisch. According to the time you have to check. Weihnachten, Ostern, Silvester, Karneval, Ihren Geburtstag. Ich denke, Silvester kommt zuerst. Okay. Nach Karneval, nach Ostern und endlich Weihnachten. Und dann Geburtstag? Und mein Geburtstag im September. Mein Geburtstag habe ich im September. Okay. 1 September. Am 1. September. Am 1. September या फिर am 1. 9. Am 1.9. 1. 9. क्योंकि 9. सितंबर होता है. या तो आप बोलो ich habe Geburtstag am 1. 11. Nein, 11. 9. 9वां महीना है ना सितंबर. सो आम के बाद में इसको भी टन बोलना है, साथ में इसको भी टन बोलना है. आम 1. 9. या फिर am 1. September. That is also fine. Ich habe Geburtstag am 1. September. Sunidhi, kannst du diese Feste chronologisch sagen? Ja, Sir. Meine Geburtstag ist zuerst am 7. Februar. Aha, zuerst Geburtstag, okay? Dann die Dann kommt Karneval. und dann die Ostern am April. Und die Silvester am Dezember. Ja, no. Dann Weihnachten. Dann Weihnachten. Die Silvester. Ja. Weihnachten kommt am Dezember vielleicht. Ja, Weihnachten ist im Dezember. So, मैंने चेक किया था कुछ सिल्वेस्टर दिसंबर के एंड में आता था. Silvester kommt am April, ich denke. Nein, Silvester kommt am 31. Dezember und Weihnachten kommt am 24. Dezember. Silvester means 31st New Year की Eve. That is Silvester. Und davor kommt Weihnachten. Okay? Next. Bilden Sie einen Satz mit Dativ und Akkusativ. Buch schenken meiner Schwester. How will you make this? Ich schenke meiner Schwester ein Buch. Ja, sehr gut. Saurabh, schreib Sie schenken Miss 10,000 Euro. Sie schenken mir. Nicht mich, mir. Okay, everyone try this sentence. Dativ, Akkusativ.
इसको accusative में कैसे करना था वही वही समझ में नहीं आया। अकुजाटिव में कुछ NVDA का सेंटेंस बनेगा, NVDA। N मतलब सब्जेक्ट, तो इश, शिक है या शेंक है। V किसको? पर्सन, डाटिव, माइनर श्वेस्टर। और क्या? बुक, ein बुक। बैकग्राउंड में नॉइस आ रहा है, वो ऑफ करके रखें। इश शेंक है, सो NVDA। पर्सन इज ऑलवेज डाटिव एंड थिंग इज आकुजाटिव। NVDA का यही मतलब है। Bilden Sie einen Satz mit Dativ und Akkusativ. So person will be dative and thing will be accusative. And who will gift? Maybe ish or someone else. Got it? Yes, sir. Make some other sentence. NVDA का ही dative, accusative. Any other sentence? Meine Schwester schenkt mir ein Buch. Okay. सर ये meine Schwester schenkt ein Buch, ये Akkusativ में हो गए सर। Meine Schwester schenkt mir Ein Buch, Okay, anybody else? Sir. Is okay meinem Onkel das Essen? Ist okay? Meinem Onkel das Essen. Ist okay meinem Onkel das Essen? Ja. Ich mag eine Kuchen für meinen Vater. Ich koche meinem Vater das Essen. Ich koche meinem Vater Kheer. NVDA. Klar? Umzu. Make a sentence with umzu. Ich lerne Deutsch, in Deutschland zu studieren. Ich möchte लिखा कि like use का मतलब warum Sie Deutsch lernen? warum Sie Deutsch lernen? So ich lerne Deutsch, in Deutsch zu studieren. Ich lerne Deutsch In Deutschland zu studieren. This in Deutschland. Ich lerne Deutsch, in Deutschland zu studieren. Deutschland. Then it is correct. ich lerne Deutsch, in Deutschland zu arbeiten. Ich Lerne Deutsch, in Deutschland zu arbeiten. okay. Ja. ich lerne Deutsch, mit Dolmetscher zu werden. Ich lerne Deutsch, Dolmetscher zu werden. Okay. Umzu. Yeah, there is always a purpose. Next. Sagen Sie höflich, geben Sie mir das Telefon. Öffnen Sie das Fenster. इसको और politely कैसे कह सकते हैं?
Könnten Sie bitte das Telefon geben? Könnten Sie mir bitte das Telefon geben? Okay. Öffnen Sie das Fenster. Ich Könnten Sie mir bitte das Fenster öffnen? Okay, könnten Sie bitte das Fenster öffnen? Ja. Können Sie mir helfen? Bitte das Fenster öffnen Sie. Anybody else? Können Sie mir helfen? Könnten will be better. Könnten Sie bitte will be then könnten is then more polite. Was steht in einem Lebenslauf? Nennen Sie 3 Dinge generally. What is there in your CV, resume? Zum Beispiel Wir können Telefonnummer, Telefonnummer, Passfoto, Adresse Adresse, der Abschluss, Schulbildung, Ausbildung, ja, der Erfahrung, Erfahrung, Kenntnis, die Hobby. Zugbildung, ja, Kenntnisse der Fremdsprachen oder sowas. Klar, Schulen, ja, richtig, also das ist alles. Beenden Sie den Satz, als ich 7 war. It kind of impression. Als ich 7 war, als ich 7 war, mein Vater gekauft eine Fahrrad für mich. Eine Fahrrad für mich gekauft. noch einmal. प्रेटेरिटुम का सेंटेंस बनेगा als ich 7 war, als es 7 war, spielte ist kein Sport. Keinen Sport. als ich 7 war, Spielte ist keinen Sport. spielte ich keinen Sport, also machte ich keinen Sport, okay? Sport machen. जब आप 7 साल के थे तो क्या कर सकते थे, करना अलाउ था, करना पड़ता था, ऐसे कुछ भी पास्ट का. Anyone else? आज ही जीवन वार. Als ich 7 war, spiele ich zu Hause. spielte ich पास्ट लिखना पड़ेगा. als का मतलब ये है प्रेटेरिटुम. Spielte ich zu Hause. I used to play at home. Okay. Saurabh. Suniti. Als ich 7 war, habe ich gerne Sports spielen. हब जो habe इसकी बजाय spielte ich gerne Sport. als वाला जो सेंटेंस है पास्ट में यहाँ खत्म करते हैं, इधर भी पास्ट से शुरू करते हैं. spielte ich, musste ich spielen, musste ich zu Hause arbeiten. Als es 7 war, durfte ich nicht Fahrrad fahren. Fahrrad fahren. Ja, durfte ich nicht Fahrrad fahren. Radeln. Okay. Dann, Sie organisieren eine Party. Sagen Sie 3 Dinge. Sie andere tun müssen और sollten. बाकी लोगों को 3 काम बताओगे तो कैसे बोलोगे? इंपेरेटिव में बन सकता है या तो
या मोडाल वर्ब से बन सकता है। Zum Beispiel, ich kann Saurabh sagen, dass er reservieren einplanen sollte und andere Person kann sagen, du andere Freunde anrufen sollst oder du sollst Getränke sonst bringen. Okay. Du sollst Getränke kaufen, ja. Sonst bringen. Oder bring bitte, mach bitte Salat. You can also say with imperative. Ja, kannst du bitte Salat machen? Kannst du bitte Salat bringen? Mach bitte Salat. Du sollst Salat machen. Oder bringen. Na? So imperative oder with modal sollten, sollen. Drei Dinge. Sie sagen Sie drei Dinge, die andere tun sollen. Ravi und Raghu sollten also das Zimmer aufräumen. Räumt bitte das Zimmer auf. दोनों को एक साथ बोलेंगे तो räumt bitte das Zimmer auf. तुम दोनों ये कर लो। सो इंपेरेटिव और जोलन दोनों से आप किसी को कह सकते हो। जोलन वाला थोड़ा पोलाइट है, इंपेरेटिव में थोड़ा डायरेक्ट है एक्शन। डू इट। Welche Aufgaben hat ein Küchenchef? Nennen Sie drei. Generally, what are the tasks of kitchen head, main cook? Die Tätigkeiten des Küchenpersonals überwachen, Küchenpersonal einstellen und leiten, Speisenzubereitung und kulinarische Aktivitäten planen. Okay. Auch einkaufen, Einkäufer erledigen, Küchenchef, Head Chef है, also organisieren, Also Verwaltung, Aufgaben, ja, Verwaltung, Aufgaben. Verwaltung und Organisieren der Küche. Management of kitchen. Einkäufe erledigen. Cook. Küchenpersonal einstellen oder to hire the cook. Ja. Küchenpersonal einstellen. Menüs verändern oder neu erstellen, तो मेन्यू को चेंज कर सकता है। ओके, सो हेड किचन है भाई, वो किचन का हेड है, हेड कुक है, तो बाकी कुक्स को मैनेज करना, किचन का मैनेजमेंट। अब किचन का मैनेजमेंट है तो वो किचन छोटा मोटा तो होगा नहीं जिसमें हेड कुक भी है, इसका मतलब और भी कुक है। हो सकता है कोई 5 स्टार होटल हो, कोई रेस्टोरेंट हो बड़ा में भी। सो जनरली शॉपिंग रिलेटेड थिंग कि क्या क्या शॉपिंग होगी इस वीक के लिए, इस मंथ के लिए, दैट ही विल टेक केयर। ओके, नेनन जी ड्राई टूरिस्टिश अट्रैक्शन इन वाइमार। वाइमार में कोई 3 जगह देखने लायक। वाइमार जर्मनी में है, जर्मनी के एकदम सेंटर में वाइमार। सो एनी places. Wir haben das schon irgendwann gemacht. Gelesen. Es gibt Stadtschloss. Stadtschloss. Und Theater, Museum. ओके, जनरली आप कोई भी सिटी हो, अगर आप ऐसे बोल दो थिएटर, म्यूजियम, तो आपके तुक्के सही जाएंगे, क्योंकि जनरली कोई न कोई म्यूजियम की संभावना है किसी सिटी में ना। ओके, रिश्टिश, थिएटर, म्यूजियम,
Start Schloss. Ist auch da. Naipe. Okay. Anybody else? Some important monument कोई ध्यान हो किसी को? वाइमार, ये तो पता है क्या वाइमार एक सिटी है? या वाइमार सिटी जर्मनी में है। जर्मनी में थ्यूरिंगन और उसके आसपास ना, मिडिल ऑफ जर्मनी, थ्यूरिंगन में ही। ओके, थ्यूरिंगन तो एक स्टेट है और उसमें वाइमार, या ओके, येना भी वही है पास में। थ्यूरिंगन तो स्टेट है और उसमें येना है, वाइमार है। वाइमार इज द कल्चरल सिटी, वन ऑफ वेरी famous small city in Germany. Goethe and Schiller are the biggest authors of Germany. They worked there for a long time. Yeah, okay. So, was braucht man für eine Sachertorte? Die Torte wird aus. किस चीज का बनता है Sachertorte? Aus? Man braucht für eine Sachertorte wie Butter, Öl, Staubzucker, Schokolade, Salz, Backpulver gemacht. Auch Eier? Ja, Eier. Eier. Torte. Staubzucker, Schokolade, Butter. Schokoladen, Butter, Eier. Okay. Schneidmaschine. Cutting machine. Yeah. Rinki, Sunidhi, do you remember Sachertorte? Nein, sir. Sachertorte. देखना पड़ेगा वापस क्या क्या चीजें। Nennen Sie einen Grund, warum haben Sie Deutsch gelernt? Weil से रीजन बताना है। Ich habe Deutsch gelernt, weil ich den Dolmetscher werden will und ich habe ein Reisebüro für viele Touristen kommen bei uns, so ich Deutsch lernen will und ich will beibringen auch. Weil, okay. Weil ich den Dolmetscher werden will. Ja, weil ich Dolmetscher werden will. Was sagen die anderen? Warum habt ihr Deutsch gelernt? सक्सेसफुल को बोलेंगे erfolgreich. One. Ich habe Deutsch gelernt, weil ich erfolgreich möchte. Weil ich. Noch einmal, weil ich. Weil ich erfolgreich, successful, erfolgreich. Okay. Weil ich erfolgreich werden will. Why? Because I want to become successful. Okay. Noch jemand? Weil ist in Deutschland weit willkommen.
while ich nach Deutschland arbeit willkommen. while ich bei also deutschen Firmen arbeiten will oder bei ich in Deutschland arbeiten will. Ich habe Deutsch gelernt, weil mein Bruder wohnt ist, next sentence, weil ich in Deutschland arbeiten will, weil ich nach Deutschland Weil ich nach Deutschland fliegen ist. will. Sorry. Fliegen will. So where kommt am Ende? Ja, da habt ihr recht. Ja. Nennen Sie 3 Gründe, warum leben Menschen gerne auf dem Land? Reason why people live in village. Vorteile. Einfach leben. Okay, einfaches Leben. Ja, Sie wollen einfach leben oder einfaches Leben. Wir nehmen. Ja, das Leben ist einfach. Frische Luft. Ja, Obst und Gemüse auch frisch. Milch, Obst, Gemüse, das heißt Lebensmittel. Und Getränke. Grün. Ja, grün überall. Und Menschen herum. Genau. So, für gesundes Leben und Glück. Richtig, das können die Gründe sein. Nennen Sie 3 Sportarten, die Sie überhaupt nicht interessieren. Für Sie, die Sie überhaupt nicht interessieren. 3 sports activity which you do not like or maybe not your favorite one. Es gibt 3 Sportarten, denen ich nicht interessiere. Zum Beispiel Western, Gewichtheben und Hockey. Okay. Fußball oder Hockey oder Volleyball oder ja, Western, Gewichtheben und Hockey. Hockey, okay. Ja, richtig. Sportarten, Hockey ist die Sportart. Und was ist Festengewicht? Was ist das? Western Fight. Boxen. Okay. Klar. Nennen Sie 3 Tiere, die Sie mögen. 3 animals which you like. Ich mag der Löwe, das Pferd, der Hund. Der. Ich mag den Hund, Katze, Vogel. Vogel is a bird. Vogel is bird. Tiere. So Katze, Hund. Hund und Vogel. Okay. Next. Ich mag
der Hund und Konkus को क्या बोलते हैं सर? Hase. Hase, die Hase. Ja. Was kann man in der Stadt machen? 5 Tätigkeiten. Man kann ins Kino gehen und Urlaub machen. Man braucht keine Auto in der Stadt. Man kann mit U-Bahn, S-Bahn fahren. Man kann in der Kneipe gehen. Man kann in die Kneipe gehen. Okay. Ins Kino gehen, ins Theater gehen, Urlaub machen Ja, und fahren mit der U-Bahn und S-Bahn. okay. S-Bahn, U-Bahn. Mit S-Bahn, U-Bahn fahren. Okay. Und, Saurabh, was kann man noch? In der Stadt. Tätigkeiten. 5 चीजें जो सिटी में कर सकते हैं हम. In die Disco gehen. Es gibt Sehenswürdigkeiten, Monuments होते हैं. Es gibt Universität. Restaurants, Hotels. Menschen Arbeit, Ja, Menschen können einfach Arbeit finden. sehr Internet Services. Mhm. Ein Tag diese studieren, Universität gehen und einkaufen gehen. Okay. Einkaufen gehen. Ja. Disco gehen. In die Disco gehen. Okay. Next. Ergänzen Sie, also welches Fest mögen Sie am meisten und warum? Begründen bedeutet warum. Ich mag Weihnachten, weil ich viele Geld bekommen, auch Geschenke bekommen. Ich mag bei Festen, weil viele Geschenke bekommen. Okay, sagen Sie welche Feste, ein nach dem anderen. Ich mag. Ich mag Holi und Dasera am besten liebsten. Am Weil besten. Holi ein Fest der Farben und wir uns mit Freunden treffen und Spaß machen. Auch Dasera wir zum Dasera Boden, wo Ravana verbrannt wird. Okay. Andere, was sagen die andere?
Was sagen die andere? Was der Feste out there NG kite. Was magst du? Independence स्वतंत्रता दिवस. Okay. Und warum? Begründen. Diesen Tag war unser Land frei. Bei Okay. Also Holi, Diwali und dann sagt man Gründe. Dann hier noch zahlen Sie Bar oder Oder mit Karte. mit Karte, mit Kreditkarte. Ja. Sie kaufen am Bahnhof eine Fahrkarte und möchten einen Sitzplatz. Was fragen Sie? Wir können sagen, wo ist ein Sitzplatz gefunden oder ist musste ein Sitzplatz reserviert, könnten Sie für mich machen. Könnten Sie bitte Sie kaufen am Bahnhof Fahrkarte Ich musste einen Sitzplatz reservieren. Ich möchte einen Sitzplatz reservieren. Okay. Für Erwachsene oder ja, wie viel kostet das von Berlin nach München? Ja, solche Fragen stellen wir. Oder was kann man fragen? Was fragt man? Wie viel kostet Ja, Die Karte. kostet. die Fahrkarte? So kann man ja fragen. Kooperation. Ergänzen Sie Hock. Erklären Sie das Wort Ausbildung. Was ist Ausbildung? In einer Ausbildung lernt man etwas, damit man später einen Beruf anzugen kann. In der Ausbildung werden Fertigkeiten und Wissen über bestimmte Berufsbilder vermittelt. Oder Ausbildung umfasst die Vermittlung von Fertigkeiten und Wissen durch Schule oder Universität. Okay. Genau, Ausbildung ist nach der Schule. Man muss 2 oder 3 Jahre das ausbilden, das heißt einen Beruf lernen. Nach der Ausbildung kann man auf dem Markt arbeiten. Ohne das geht nicht. So Ausbildung wichtig. Wir können in Lebenslauf nennen. Welche Ausbildung haben Sie gemacht? Und dann sagen Sie, ich habe Ausbildung als Kauffrau oder ja, etwas, das, was Sie gemacht haben. Sie erwähnen das. Unsere Erfahrung, unser Arbeitsplatz, diese Dinge, wir können nennen in Lebenslauf. Ja, wir können natürlich. Rinki, Ausbildung समझ गई ना? Ausbildung is professional training after the schooling. Yes, sir. Okay. So, Hawk, you heard.
And superlative? Hawk? Höher or Höher. Houston. Anybody else? Hoch, höher, höchster, Aha. Hawk, höher und höchster, höchsten. Am höchsten. am höchsten, Oder höchst. Ja. Am, then Ian. Am höchsten. Hawk, high, höher, higher, am höchsten. Highest. Sagen Sie dreimal schnell. Honest fella. Say, try 3 times. Österreicher Skischuhe, Skischuhe. Südliche Schneeschuhe. Österreicher Skischuhe, südliche Schneeschuhe. Österreicher ist die Schule und Schweizer ist nie Schule. Österreicher ist die Schule und Schweizer ist die Schule. Österreicher ist die Schule und Schweizer ist nie Schule. Schule. Okay, dreimal. Next, one by one. Österreichische Skischule und schwedische Schneeschuhe. Österreichische Skischule und schwedische Schneeschuhe. Österreichische Skischule und schwedische Schneeschuhe. Next. Österreichische Skischule und schwedische Schneeschuhe. Österreichische Skischule und schwedische Schneeschuhe. Österreichische Skischule und schwedische Schneeschuhe. Okay. Just. Ja. Und Sunidhi, versuchst du auch? Österreichische. Versuch mal. Österreichische Skischule und schwedische Schneeschuhe. Österreichische Skischule, schwedische Schneeschuhe. Österreichische Skischule und schwedische Schneeschuhe. Okay, gut. Nennen Sie 4 europäische Kulturhauptstädte. 4 यूरोपियन कल्चरल सिटी जो कभी भी कल्चरल सिटी बनी है. Vier europäische Kulturhauptstädte sind Stockholm, Berlin, Hamburg, Vienna. Ist das richtig? Noch einmal. Berlin ist richtig. Stockholm, Hamburg, Vienna, Hamburg. Berlin. Hamburg war nicht da. Wien ist da, aber hier sagt man, ja, okay, europäische. Wien, ja, Stockholm, ja, Berlin und Weimar hatten wir und Essen. Berlin, Essen und Weimar. 3. Okay, Stockholm und dann Rotterdam oder noch andere. Welches Tier ist schneller als ein Hund? Welches ist langsamer? Die Katze ist schneller als ein Hund und die Kuh ist langsamer. Kuh ist langsamer. Okay.
Spitze und Kur. Richtig, also das sind diese Fragen, man muss antworten können. Ja, okay, gut.